Grüezi! Das ist unser neues Logo und Slogan. Ja, und das ist unser neues Video und das sind meine neuen Brillen. Ja, fangen wir mal mit den Brillen an. Letzten Donnerstag bin ich in der Schule gesessen und ich habe nichts mehr können. Ja, Fena darf auch Hoi sagen. Hoi, Fena! Hoi, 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 hoi. Ja, eben, letzten Donnerstag bin ich in der Schule gesessen und habe nicht mehr können lesen, was in meinem Ordner steht. Ja, ich werde älter. Es ist nicht alles so rosig, aber es ist alles so schön. Und es wird Herbst und es wird frisch und es wird kühl. Und ja, willkommen in Trieste! So, Lou und Guido, ihr habt wollen wissen, wie wir heizen. Ja, ich tue jetzt zum ersten Mal einführen, weil wir haben da unseren Speicherofen, so einen Steinofen, wo Speicher ist. Da haben wir noch zusätzlich noch also einen Holzbackofen. Da haben wir auch noch einführen. Ja, und das ist unsere Heizung. Hier im Keller haben, also hier im Schlafzimmer haben wir noch also Gasheizerstrahler. Ja, so tun wir heizen. Mit Holz. Ja, Guido, Lou, ich hoffe, eure Frage ist beantwortet. Und alle anderen, falls Sie noch Fragen haben, fragen Sie doch. Vielleicht haben wir auch noch keine Antwort und das hilft uns weiter. Wer bist du? Selbstversorger, naturbelassen. Seht ihr, das ist der naturbelassene Selbstversorger mit. Das ist ein Metalldetektor. Ich will es mir jetzt glauben, weil ich sehe es nicht. Und da, ah, ja da. Und ja, er hat es mir ausgelehnt. Hammer, danke vielmals. Hey, und jetzt da oben oder da oben ist gerade der direkte Link zu seinem Kanal. Da unten in den Kommentaren nochmal eins, geht schauen, geht abonnieren, geht liken, weil es lohnt sich. Essig lernen kannst du bei ihm ganz gut. Richtig. Richtig, gell? Ja. Well, if you mix every color under the sun in time, you'll find that you just have one. You'd better give them all a chance to shine, 'cause otherwise you end up with the same thing. Ich glaub, wenn man es jetzt vergleicht miteinander, da sieht man, da sind die Eier grösser geworden. Eindeutig. Hey Claudia, erzähl mal schnell, was sind wir eigentlich heute Nachmittag am machen gewesen? Heute Nachmittag hat es auch gewinnert und da sind jenste Walnüsse von den Bäumen gefallen. Und ja, die haben wir gelesen und das ist die Ausbeute. Krass, oder? Oh, wir sind noch nicht mal fertig. Schon zwei Kübel voll, wir sind noch nicht mal fertig. Mit einem Baum. Und das ist noch heute Nachmittag. Und was haben wir sonst noch gemacht? Unser neues Projekt, wo wir dran sind, das jetzt dann bald rauskommt. Sonst, ja, wir haben noch ein Video vorbereitet und uns etwas überlegt. Wir haben das Projekt, wie du gesagt hast, und zwar bei We Make It. Aber dazu erfahren wir jetzt dann gleich mehr. Ja, nämlich wir starten ein Crowdfunding. Und das Crowdfunding geht jetzt dann bald los. Also da höre ich das jetzt zum ersten Mal auf We Make It. Ein Food Forest für paradiesische Triester. Genau. Kurz gesagt, für jeden 50 Franken, der gesammelt wird, pflanzen wir einen Baum an. Am pro Baum. Ja, und das Ziel ist, 100 Bäume zu pflanzen. Also unser Ziel ist, 5000 Franken zusammenzubringen. Wir brauchen jetzt schon eure Hilfe. Redet jetzt schon drüber. Es geht los. Achtung, fertig, los. In den nächsten paar Tagen werdet ihr es sehen. Wir Crowdfunding. halten euch auf dem Laufenden. Wir haben euch auf dem Laufenden, aber es macht euch jetzt schon parat, um darüber zu reden. Danke. Oh, Claudia, noch eine letzte Frage. Wie findest denn du unser neues Logo? It's a delicate balancing act, and that applies to you and me. Because the only way we stay intact is with a big fat dose of diversity. Mega! Es ist so cool! Danke vielmals, Mariano! Merci! Und Paula, danke vielmals, Paula. Thank you, Paula. Thank you, Mariano, thank you, Paula. Das sind unsere zwei Grafiker, ein liebes Ehrenpärli, das wir ganz fest schätzen. Grafiker, die eigentlich von Südamerika sind, in Spanien wohnen, aber wir kennen sie, das sind Freunde von uns. Und bleibt dran, abonniert, weil nächstes Jahr werden sie sicher da vorbeikommen und Musik machen. Ja! Ja. So, Dämmerung, der Tag ist vorbei. Danke, Babes. Heute haben wir aufgenommen ein Video für unser Crowdfunding. Wir haben es fertig geschnitten, wir haben uns heute einreichen und alle Unterlagen fertig ausgefüllt und eingereicht die letzten paar Tage. Darum tun wir es heute einreichen. Und ja, bald geht's los. Vorher kommt aber das Video raus. Hey, danke fürs Schauen, danke fürs Liken, danke fürs Abonnieren, Kommentieren. Kommentieren. Ja, apropos kommentieren. Ein kleiner Wettbewerb, eine kleine Schätzfrage. Wie viel Kilo Walnüsse haben wir recht schon gesammelt? Wer mag schätzen? Our bodies are a billion organisms made into one. There's no telling where the last one ended. Also, schätzen Sie mal, wie viel Kilo Walnüsse, wie viel sagst du, Claudia, sind schon? Ich sage einfach 10. 10, Ja. 10 Walnüsse? Nein, Claudia, es sind definitiv mehr. Kilo. 10 Kilo? Ja, was sagst denn du? Ich sage, es sind schon 25 Kilo. Okay, gut. Naja, da sind wir gespannt. Was sagst du? Ab in den Kommentar, wie viele Kilo Nüsse sind es? Claudia sagt 10, ich sage 25. Wie viel sagst du? Wir tun. Ja, das heisst, wir müssen das auflösen. Bis zum nächsten Mal. Ja, das heisst, wir müssen es wägen. Siehst du? Fena, was gell? sagst du? Was sagst du? Zeit zum Essen. So, also, tschüss zusammen, danke fürs Schauen.